So, grüß euch, liebe willkommene Gemeinde. Bin grad aufgestanden, beziehungsweise technisch gesehen lieg ich noch, aber ich hab's schon vom Schlafzimmer auf Couch geschafft. Für Sie hier wieder live aus der Quarantänestation aus dem schönen Haag, ist mir nur ein Witzchen eingefallen, den ich euch natürlich nicht vorenthalten möchte. Der geht so, gell. Geht der Maxi, geht zur Resi, gell. Dann sagt er zur Resi: „Du Resi, ich geb dir 5 Euro, wenn ich dir einmal auf den Nacken anschauen darf.“ Sagt Resi: „Nein, spinnst du?“ Sagt der Maxi: „Jetzt komm, 5 Euro für einmal draufhauen.“ Sagt Resi: „Nein, macht's nicht, gell.“ Sagt der Maxi: „Ja gut, komm, ich geb dir en Zehner.“ Sagt Resi: „Ja gut, aber mach schnell, gell.“ Ja, und Resi zieht Hosen runner, gell. Und der Maxi streichelt allweil und streichelt und streichelt. Und dann glangt's der Resi, gell: „Jetzt hau halt zu.“ Sagt der Maxi: „Ich hab kein Geld nicht.“ Ha, ein Brüller. Ja, genau. Vielleicht fallt mir noch einer ein. Ich bin guter Dinge. Ansonsten wünsche ich euch alles Gute, bleibt gesund, bleibt daheim. Werdet jetzt eh oft genug gehört haben die letzten Tage. Und alles Gute euch. Servus. Halt, halt, halt. Was ist denn das? Du willst doch von B-Comedy nix mehr versäumen, oder? Na also, einfach auf Abonnieren drücken. Dankeschön.